Und willkommen zurück hier bei Retro Cash Sinnlose Let's Plays und wir dürften uns das Frostböenmeer in dieser Folge einmal anschauen. So, dreimal Fragezeichen, fünf Waddle Dees, wo wir sollten irgendwie finden oder retten. Ja, schauen wir mal, ob wir das schaffen, und wie immer tue ich mich da am Anfang einmal auch gerne ein bisschen umschauen. Ich sehe jetzt aber ehrlich gesagt nichts Verdächtiges. Aber die Annahme von der letzten Folge wäre eigentlich nicht falsch gewesen. Frostböenmeer, etwas mit Wasser. Oh, da ist schlecht da, hä? Die Fähigkeit ist schlecht. Da rutschen wir rum. Ah, hätte ich besser Verstiegel genommen, aber jetzt haben wir die schon zerstört halt, leider. Hm? Ja, wenn ich die Fähigkeit nutze, dann kann ich sicher mal noch runter. Wahrscheinlich ist Feuer nicht schlecht. Dann muss man mit dem probieren. Ich möchte da nicht unbedingt die Türen waschen. Vielleicht hat es ja da noch irgendetwas rum. Da. Ah, ja. Auch nicht. Nein. So. Ja, gut, ja, von wegen Türen waschen, ja. Uns da, wenn wir halt da ein bisschen vom Winde verweht sind, dann, ja, sind wir's halt. Da kann man den Weg voll stopfen. Okay. Ja, nochmal Animation, wie er gebettet wird, die ist schon cool, finde ich. Und ist der erste. Der Krimskrams, ja, ich glaube, der Igel, der wäre schon am besten, hä? So, Leiter, ich weiss jetzt nicht, ob wir da noch etwas verpasst haben. Dort hinten ist ein Gang. Ist das ein Weg? Ah, für da hätten wir sicher den Igel gebraucht. Hm? Finde eine windgeschützte Höhle. Und Kleffis, die lassen wir schlafen. Die lassen wir. So herzig. Ah, mit dem können wir stehen bleiben. Ja, das ist schon gut. Ja, wir werden am besten von Anfang an auf den Igel umsteigen. So, Bombe. Und eine Sammelfigur. Da hat's nichts. Nehmen wir mal an, da hinten hat's auch nichts. Da unten hat's auch nur Wasser. Ich hoffe, wir haben alles gefunden hier im ersten Bereich. Sonst ist dann halt Pech gewesen. Okay, das sieht auch mal aus, als ob man es könnte kaputt machen. Da kann man noch runter. Ich höre Waddle Dee, glaub. Wo ist der? Das war fürs Bötli fahren gewesen, gell? Ja, dann fahren wir da aufs Bötli. Genieße 3 Mahlzeiten auf hoher See. Gut, da haben wir nicht Türen. Wind. Dann haben wir nochmal eine Mahlzeit. Hä? Da können wir auch kaputt machen. Da hat es noch. Da gehen wir wahrscheinlich weiter. Hä? Vermute ich mal. Da müssen wir etwas haben. Und wieder das herziges Pinguinli. Genieße drei Mahlzeiten. Okay, den hätten wir. Hier ist noch ein Fragezeichen ist noch offen. Und drei Waddle Dees müssten wir noch finden. Nochmal eine Sammelfigur. Da hinten ist eine Münze. Oh, da brauchen wir vier, hä? Die kennst doch vier rum. Nein, und ich mach. Oh, ich mach's kaputt. Oh, fuck, man. Oh, wie spawnen die? Nein. Nein. Haben wir irgendwo noch vier über da vorne? Ich glaube nicht, gell? Dann jetzt verkackt. Ah, fuck. Tja, gut. Da ist ein Waddle Dee drin, ganz sicher. Ja gut, einen haben wir sicher nicht. Wissen wir das gerade schon? Und natürlich haben wir jetzt wieder im Bereich, wo ich nicht mehr retour komme, auch wenn ich jetzt irgendwo noch das Feuer könnte einsaugen könnte. So schön. Jetzt hätte ich das Feuer, jetzt würde ich gerne retour wollen, aber ich komme nicht mehr retour. Kommt jetzt wieder so Lampe. Ist sicher da noch das Ziel. Da. Ja, ich weiß, wir haben einen ausgelassen. Ich weiß auch, wo er ist. Oder mehr wissen, wo er ist. Da ist noch eine Hebebühne. Nein, das Feuer wird behalten. Ich will das Feuer noch. Bevor es weg ist. Nein! Ich will das Feuer. Danke. Ah, und spuck's grad wieder aus. So, okay. Ist da ausfahren? Da hat's nichts. Aber da hat's etwas. Eine Blaupause. Drachenfeuer. Okay, in dem Fall gibt's noch eine dritte Weiterentwicklung für jede Fähigkeit. Oder nur für einzelne. Ja, interessant zu wissen. Ist auch noch etwas, da hätte ich genau vorher auch müssen, da so etwas so auftauen. Lampe. Da Da kann man runter. Ah! Springe in den geheimen Raum im Untergrund. Okay. Da ist auch noch etwas, oder? Ah, da ist. Ah, okay. Ah, nein! Ah, wahrscheinlich habe ich es jetzt vergessen, hä? Ja, ist halt. Jetzt einen richtigen Knopf drücken. Ah, schwierig, schwierig, schwierig. Vollstopfen. So. Ausfahren. Den anzünden und den. Nein! Vollstopfen und den Vollgas. Nein, gar knapp. Ach. Also, es langt, aber ich darf einfach nicht immer den falschen Knopf drücken. So, danke. Also. Anzünden. Vollstopfen. Gas geben. Nein, ausfahren! Ach! Geh um meine Knöpfe, Mann! Ich will das Feuer noch. Ich will das Feuer noch. Ah, da, ich bin jetzt wirklich das erste Mal richtig im Struggle mit den huere Scheißknöpfen. Das nervt ein bisschen. Y. B. Also B, B, Y. B, B. B, Y. So, danke. Habe ich jetzt etwa 5 Minuten gebraucht oder mehr? Da wäre der letzte. Und einen haben wir übersehen, da wissen wir. Wie, war und wo. Und da hat es Gegner um und da sind wir vorher gegangen. Gut. Ja. Eine Sammelfigur. Schade, da wäre eine Welt gewesen, die wir komplettiert hätten. Wenn ich nicht zu dumm gewesen wäre und nicht die Biogegner umgebracht hätte. Serie 2, okay. Ist eine schöne Welt gewesen, also die hat mir jetzt gefallen. Ausser, dass ich mir selber im Weg gestanden bin mit meiner Unfähigkeit, um die richtigen Knöpfe zu drücken. Ja, und noch 10. Theoretisch hätten wir alles gefunden, aber wir haben nichts mehr machen. Gut, speichern. Dann haben wir ein neues Gebäude in der Stadt. Sollen wir da noch gut anschauen oder nicht? Jetzt haben wir da 1, 2, 3, 5, 5, 5, 5, 5 Schätze da. Straßen der Schätze, irgendwie so. Leuchten und suchen. Ja, okay, da haben wir Wahl von links nach rechts, da gibt es verschiedene Wege, da wird wie Labyrinth in dem Fall. Ich weiß nicht, auf welche Seite das wir müssen. Ich hoffe, das ist die. Oh, da ein Stachel. Ich hoffe, das ist die richtige Seite. Keine Ahnung, was ich mache noch etwas. Ja, und runtergefallen. Danke. Hä? Da ist mal Sackgasse. Hä? Zum Weg führen. Ja, ich weiß, dass die knapp wird, aber ich habe mich auch Kopf verlaufen, habe ich das Gefühl. Aber First Try, wenigstens. Der geht sicher viel schneller, aber für da müssen wir den Weg zuerst mal noch kennen. Hauptsache wir haben den Stern, Hauptsache ich muss nicht nochmal machen. So. Ja, wenn du halt sagst, Blaupause hätten wir ja auch noch, gell? Ja, komm, wir gehen mal noch in die Stadt, der Erfolg. B. Ja. Und dann, erzähl doch einmal. Oh, der Park hat es auch ein bisschen aufgefrischt, oder? Gut, das ist kein Gebäude in meinen Augen, hä? Die 105, 5, ja, die, die du gerettet hast, haben auch weiter wachsen lassen. Wenn's da nun Blinkfischen spielen. Also wenn's da mal noch einen Teich angebaut, dass ihr ein bisschen fischen könnt. Ja, Blaupause haben wir auch, wissen wir, danke. Sind wir da, kann man mal ausprobieren, oder? Komm. Was ist denn da noch? Ja, das ist einfach das Beste, also quasi war da, wo ich geschafft habe. Okay. Den. Beißt ein Fisch an, werden Knöpfe eingeblendet. Drücke rasch die richtigen Knöpfe. Lass keinen Fisch entwischen. Fängst du mehrere Fische in Folge, beißt schließlich ein großer an. Reagiere schnell und erziele einen Highscore. Ja, probieren wir mal. Ich mit meinen Knöpfen. X ist, glaub, da. Oh, falscher Knopf. Au. Ja, wir haben jetzt blöd angestellt. Ist gut, ich muss jetzt da Knöpfe ein bisschen einprägen. Okay. Aber gibt auch noch eine Münze. Gut, haben wir eine, probieren wir noch. Ah, eigentlich wäre es. Ah. Ah, der gibt mal ein bisschen mehr. Wir machen nochmal eigentlich was ganz einfach, weil die Einblendungen sind. Die Knöpfe sind so, wie sie auf der Tastatur sind. Aber ich habe da gespät geböckt, ah, und da bin ich spät gewesen. Da hätte ich ein bisschen schneller müssen sein. Okay. Wie komme ich da wieder raus? Nein. Also. Gut, haben wir da mal gesehen. Herziges Gimmick. Mit dem Gelehrten rede ich sicher nicht mehr, nein. Wo online Dingsbooms, wo nicht richtig funktioniert da. Ja, wir hätten eine Blaupause. Drei und 800, okay. Zum Drachenfeuer entwickelt. Okay, die Reichweite ist massiv grösser geworden. Und auf dem Dash. Sieht sehr episch aus. Gefällt mir. So, den. Tun wir weiter gucken. Zwei Sterne, Krimskrams, Igel und der Entdecker. Ja, ich glaube, der Krimskrams Igel, den schauen wir uns in dieser Folge noch an. Den machen wir noch. Rollen und werfen. Glück hat es da immer so Barrieren rundherum, weil wenn es keine Barriere hätte, würde ich mit größter Wahrscheinlichkeit einfach umkehren. Ziemlich viel Zeit vorig. Und den haben wir geschafft sogar. Hä? First try. Schöne Sache. 1,1704. Ja gut, dann ist das von dieser Folge. Wir haben natürlich da nochmal ein paar. Und dann hätten wir da noch eine Schlacht auf der Blitzardbrücke. Hä? Gut. Somit vielen Dank, dass ihr noch bei dieser Folge dabei gewesen und bis zum nächsten Mal. Man hört sich.